Da unten auch der traumhafte Blick wieder Richtung Speichersee. Schon wieder lässig. Man macht jetzt schon 2 Schlenker, die glaube ich hat er damals noch nicht gemacht. Aber ich muss sagen, es ist eigentlich da jetzt netter gebaut, als ich es befürchtet habe. Also durchaus Kompliment an die Trailbauer. Das, was total toll ist am Fromm, ist, man sieht es auf beide Seiten runter. Wer den Kanal kennt, das ist das Gelände, das mir so richtig Spaß macht. Ja, schön, dass ihr heute wieder dabei seid. Heute geht es das erste Mal seit sicher, ich glaube 4 oder 5 Jahren wieder mal nach Vis Surf aus. Damals war der Frommes Trail noch auf der alten Trasse und ja, ich freue mich, dass ihr dabei seid. Wir sehen uns ein bisschen später auf dem Trail. Bis dann. Ciao, ciao. So, schauen wir uns mal den Frommes Trail an. Ewig schon nicht mehr gefahren. Der obere Teil soll er dann und für sich recht unverändert sein zum letzten Mal. Da unten auch der traumhafte Blick wieder Richtung Speichersee. Schon wieder lässig. Ja, der ist schon ein bisschen ruppiger als der Zirntrail drüben. Man macht jetzt schon 2 Schlenker, die glaube ich hat er damals noch nicht gemacht. Und dann ist der Frommes Trail ab da, eigentlich da diesen Zirkweg über die Skipisten runtergegangen und das ist für mich jetzt ein komplett neuer Teil vom Trail. Der da herüben war damals noch nicht einmal im Bau. Geht jetzt also da in dem Hang, der so in Richtung zur Frommesalm runterschaut, die namensgebende Frommesalm. Im Winter ist alles da jetzt im Moment rechts von mir unterhalb ein unglaublich lässiges Skiroutengelände. Das ist alles unpräpariert und wiederum je nach Schneelage, je nach Lawinensituation unglaublich lässig zum Fahren. Tolles Freigelände. Man heuer im Winter auch wieder da. Also allein deswegen rentiert es sich schon, nach Vis zu kommen zum Skifahren. Die Pisten sind natürlich auch schön, gar keine Frage. Aber für mich als passionierten Freerider natürlich das freie Gelände, das was richtig Spaß macht. Und da hast du da Ende nie. Und der Frommes Trail quert ist da so ein bisschen. Aber ich muss sagen, es ist eigentlich da jetzt netter gebaut, als ich es befürchtet habe. Also sprich, er ist eigentlich relativ grob belassen, immer wieder Steine drinnen. Also durchaus so, dass man vor allen Dingen auf die Tiefenmeter, die man da macht, froh ist, wenn man halbwegs einen Federweg dabei hat. Und wenn du da schnell bleiben willst, musst du da richtig aktiv fahren.
Da ein paar so nette Kurven, so kleine Richtungswechsel, wo du richtig nicht pumpen kannst. Also durchaus Kompliment an die Trailbauer für das, dass es ein tatsächlich angelegter Trail ist. Haben sie es schon geschafft, so zumindest ein bisschen den Charakter vom Frommes beizubehalten. Und ich meine, gegenüber dem alten Streckenverlauf, da quasi, wo wir jetzt wieder hinkommen, über die Skipisten runter natürlich. Kein Vergleich. Und das, was total toll ist am Frommes, man sieht es auf beide Seiten runter. Jetzt schaue ich gerade wieder auf die Inntalseiten und auf der drüberen Seite schaut man Richtung Kaunertal und der Alpenhauptkamm, also Richtung Süden. Der ist einfach von der Landschaft her unglaublich, unglaublich toll. Und da geht er natürlich jetzt nicht mehr so direkt auf die Seen runter. Wie früher. Aber richtig nett verspült gebaut. Ja, nein, hat definitiv dazu gewonnen. Wenn es euch übrigens interessiert, wie der alte Trailverlauf war, vielleicht interessiert es den einen oder die andere, wie das da früher gewesen ist. Ich verlinke euch einfach einmal mein altes Video vom Frommes Trail. Ich glaube, das war 2019 oder 2020, wo ich den gefahren bin. Ja, und er hat immer noch so einen kleinen Gegenanstieg drinnen. Deswegen, jetzt erzähle ich euch das noch und dann bin ich still, weil da geht mir gleich die Luft aus. Aber das ist ein bisschen moderater geworden als im alten Streckenverlauf. Ja, da bist richtig steil den Gegenanstieg rauf, war fast nicht zum Fahren. Und jetzt ist das schon moderater. Aber ihr Herz ist das zeigt immer noch rein. Ich schätze jetzt mal im mittleren Teil wird er relativ ähnlich geblieben sein. Dann einmal ein kurzer Gegenanstieg. Der ist jetzt so ähnlich wie er früher war. Seindl ist übrigens wieder ein Traumtag. Ich habe absolutes Glück mit dem Wetter.
Es ist definitiv auf der wärmeren Seite. Also da oben hat es sicher auch über 20 Grad. Also ich schwitze schon ordentlich. Ja, ein geiler Blick haben wir auch über dem Speicherteich. Auch wenn diese Teiche natürlich so ein bisschen ein Zeichen unserer Zeit sind. Ja, auch da herum auf über 2000 Meter geht ohne Kunstschnee nichts mehr. Ich habe da auch schon Winter gehabt, da bin ich da im Februar quasi im Grünen gefahren, links und rechts von der Piste. Und damit der Skibetrieb so lang funktioniert, wie er da funktioniert, braucht es halt mittlerweile die künstliche Unterlage. Ja, so ist es. Climate Change is real. Wer in die Berge groß geworden ist, weiß das. Wer nur ins Internet starrt, meint vielleicht, das ist alles ein Blödsinn. Glaubt's mir das? Es ist keiner. Ja, ihr seht eh, man kommt da diesen Rücken runter über dem Speichersee. Das ist immer noch challenging. Und jetzt geht es da runter. Wieder ein bisschen schauen, dass ich technisch wieder auf gleich komme. Das ist jetzt wieder der Mittelteil. Der ist eigentlich unverändert, wie er früher gewesen ist. Recht steinig. So dass man noch aktiv fahren muss und das Radl also richtig arbeiten muss. Wer den Kanal kennt, das ist das Gelände, das mir so richtig Spaß macht. Und je länger ein Berg wird und je länger Abfahrt ist, so wie da am Brommes, desto cooler ist das für mich. Da merkt man so ein bisschen, dass ich eigentlich aus dem Marathonbereich komme. Mir kann es oft gar nicht anstrengend genug sein. Ja, da haben so ein paar, oder sind so ein paar kleine Features entstanden, wahrscheinlich im Laufe der Zeit. Ein bisschen was davon ist neu für mich. Da ist er so, ich weiß nicht, wer von euch den WU kennt, am Hochwechsel. Ich würde jetzt mal sagen, ganz ähnlich von der Anlage her. Den Ausblick kannst du natürlich nicht vergleichen. Ja, da scheppert es jetzt gescheit. Ja, da kommen wir ein bisschen kurviger vor. Vielleicht ist da auch die Strecke ein bisschen angepasst worden. Habe ich jetzt nicht ganz zu sagen.
Ja, da hat er auch noch so diesen, ich sage, ein bisschen Naturtrail-Charakter, also wie ein Wanderweg. So mit ein, zwei Line-Choices, die man hat. Und da macht er schon richtig Spaß. Jetzt sind wir dann so aus dem Almbereich heraus und jetzt geht er dann wieder in den Wald rein. Und ihr seht, wir sind jetzt da schon so diesen halben Hang eigentlich herunten, der im Winter, wie gesagt, das traumhafte Freigelände ist. Da macht man so viele Tiefenmeter in kurzer Zeit, dass einem richtig die Ohren zuschnackern. So, und jetzt geht es da früher, glaube ich, ist da rechts in den Wald reingegangen, ein bisschen weiter oben. Und da ist jetzt, glaube ich, auch insgesamt jetzt ein bisschen kurviger und flohiger gebaut, was ich auf die Videos gesehen habe im Internet. Da hat er also so ein bisschen, ja, sag ich mal, von seinem ursprünglichen Charakter verloren. Gerade ja, müssen wir sogar ein bisschen dazu treten. Ja, aber schon gaudig gebaut, muss man ehrlich sagen. Also fad ist der nicht. Halt nicht mehr ganz so ruppig und technisch wie er da streckenweise früher war. Ja, da wird jetzt ein bisschen wurzeliger, scheppert es wieder ein bisschen mehr. Ah ja, da kann ich mich erinnern, da ist man da auch, seht ihr jetzt da links von mir, kommt die Skipisten, aber da ist man ganz da links außen auch relativ fad die Skipisten gefahren. Da den Trailbauern Unrecht, da haben sie viel rausgeholt. Da muss man jetzt nur noch ganz ein kurzes Stück Skipisten fahren. Also wie gesagt, schaut euch das alte Video an. Wer nicht weiß, wie der Trail früher verlaufen ist, da kriegt ihr eine recht gute Idee davon. Na, da muss man schon sagen, der hat schon dazu gewonnen. Ja. Insgesamt wesentlich mehr Abfahrtsspaß als früher. Und ich sage jetzt mal, ist ein bisschen vielleicht auch konsistenter von der Schwierigkeit worden durch das. Wie gesagt, ich weiß es nicht, ich glaube, da kommt jetzt unten schon noch dieses kleine Stückchen, das wirklich so ein bisschen ruckliger durch den Wald geht.
Da ist ein bisschen, erinnert mich an den mittleren Teil jetzt vom Kitzalp, nein, nicht Kitzalp, Beckheim Trail, so heißt er. Da ist auch, da sind so relativ viele enge Kurven dazu gekommen. Und auch am Wu, ja, was ich vorhin schon gesagt habe. Am Hochwechsel ist auch am Schluss so ein ähnliches Kurvengeschlänge wie da dazu gekommen. Das macht mich natürlich langsam. Wie gesagt, jetzt nicht so der Kurventext bin. Ich wundere immer Leute, die da so unheimlich lässig rumschwanzeln. Das schaffe ich nicht ganz so elegant. Ja, es geht schon ordentlich in die Hand, respektive den Bremsfinger. Jetzt schon langsam fange ich es auch merken an, dass ich mich schon recht lange am Lenker festhält. Aber ich glaube, ein Stück ist es ja noch. So, jetzt müssen wir mal schauen. Ich glaube, das ist ein bisschen hinuntergegangen. Da vorne, glaube ich, geht es weiter. Genau. Puh, so. Jetzt, glaube ich, wird es wieder ein bisschen gröber, wenn ich mich richtig erinnere an meine letzte Begegnung mit dem Frommes. Wobei, sie haben es auch ein bisschen umgebaut und entschärft, glaube ich. Da hat es wieder ordentlich gescheppert, das ist ein bisschen weniger geworden.